Unser eigener Lieblingsfilm. Eure Challenges mit der Nati Style. Ich bin gespannt auf das Video und ich habe gar keinen Bock auf einen Liebesfilm von euch zwei. Sorry schnell. Ich bin schwanger. Freundinnen von draußen, herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video. Heute aus dem Garten von der Nati. Wieso hat Nati Bayern München Hose an? Weil sie 8:2 gewonnen haben gegen Barca. Rest in Peace, Barca. Also wirklich Free Barcelona. Scheiße, wie hätte die aufs Dach bekommen? Sind die Barca oder Bayern-Fan oder gar nicht? Peace, hello. Peace, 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 was läuft? Sedi! Ah, er sagt absolut nicht Hallo. Okay. Wir sind heute bei der Nati und wir machen eure Challenges. Ich habe euch auf Instagram gefragt, dass ihr mir irgendwelche Challenges solltet schicken. Und wir machen die jetzt. Es sind wirklich sehr, sehr wilde Sachen reingekommen. Ja, was kann man noch sagen? Ich kann bei meinem Video vorbeischauen. Wir haben es beendet den Satz. Es ist mega langweilig. Nein, Da wir haben unten in der Beschreibung drin. etwas mega Cooles, ihr könnt vorbeischauen. Das hat Real Talk noch mega echt ausgesehen im Fall. Wahrscheinlich nicht. Nein. Wahrscheinlich absolut nicht. Oh, so, okay. Erste Challenge im ganzen Video: nie Alte sagen. Digga, ich weiß nicht, ob du das schaffst. Schaffst du das? Nein, ich sage es immer. Mir fällt es gar nicht auf, wie viel ich in meinen Videos Alte sage, aber Ich sage Alde. Alter, ich sage meistens so Alter, aber wir nehmen die Challenge auf. Die Challenge geht jetzt auch über das ganze Video. Das kann ich, aber das ist easy. Für mich ist das wirklich ganz, ganz easy. Für mich ist das wirklich easy. Ich sage meistens nur Digga. Das ist so mein Wort, wo ich sage, das sollte ich weniger sagen. Okay. Digga darf man noch sagen. Wer kann seine Schuhe mit dem Fuß weiter schiessen? Oder höher? Was machen wir? Weiter. Ja, das können wir vielleicht besser messen. Wir schießen von dort rauf. Willst du anfangen? Fang du an. Machen wir nicht gleichzeitig? Nein. Ja, dann kannst du mich so übertreffen. Ja, dann halt du. Ich komme 100% weiter als beide zusammen. Ich mache beide zusammen, also die Distanz vom einen plus die Distanz vom anderen, und ich komme noch weiter. So ein Ding ist das. Weitwurf, da könnt ihr mir wirklich buchen. Das hier ist die Linie. Was ist, wenn ich über die Mauer schiesse in deiner Straße? Ich habe keinen Zweifel, dass du überhaupt so weit Das sind kommst. meine letzten Air Force One. Okay, dann halt. Ach so! Oh, was? Oh mein Gott! Dort hinten ist der Schuh. Bist du ready? Ja, Bist du wirklich ready? ja. Ja, der muss weitergehen, der muss weitergehen. Oh mein Gott. Bro, ich kann nicht. Ich kann nicht. Wenn das auf der Straße ist, RIP an deinen Schuhen. Oh! Oh. Also ich würde sagen, ich habe gewonnen. Oh. Okay. Hol den Has, schreibt jemand. Für die, die es nicht wissen, Nati, der Has, der in der Stube innen lebt. Da haben wir auch Häsli. Ja, aber die sind langweilig. Was ist das eigentlich für ein Video? Was haben sie sich da überlegt bei dem Video? Also sie haben absolut gar keinen Plan gehabt und einfach ein paar Instagram-Challenges gemacht. Aber der Hase von der Nati, schon ein sweeter Boy. Challenge geschafft. Aber vor der Nati habe ich Real Talk nicht gewusst, dass man kann Haustierhasen haben, die daheim sind und so zutraulich sind. Habe ich nicht gewusst. Er ist cool. Er ist cool. Gebt ein Like für Lino. Oh nein, Bibi. Ein rohes Ei. Halt deine Schnauze. Ein rohes Ei mit einer Hand in der Handhöhle verdrücken. So, Nati. Da sind zwei Eier. That's what she said. Einfach so mit einer. Einfach so mit einer Hand. Bro, Schaffst du das? Ich schaff das im Fall. Ich habe das schon mal gemacht. Okay, ich schaff's nicht. Schaffst du es? Okay, ich schaff's nicht. So, ich muss dringend abziehen, weil sonst wäre es unfair. Gell, das schafft man, glaub, gar nicht, oder? Nein, es heisst, man schafft's nicht. Oh, ich drück richtig fest, Digga. Let's go. Ja, das ist ja so aufgebaut, das Ei von der Physik her, oder? Ist es einfach so, dass es nicht anders geht, oder? Oh! Boah, das geht... Ja, genau, Physik, eben Statik, genau, natürlich wegen dessen. Ich bin Fivehead, oder? Physik studiert. Auf mich Knochen. Aber es hat einen kleinen Riss, ich weiß nicht, Ja, ob bei es mir hat's sieht. vorher auch einen gegeben. Are you dumb, stupid or dumb? Huh? Mach einen Auenbach. Für die, die es nicht wissen, ein Auenbach ist ein Backflip, aber nicht nach hinten, sondern nach vorne gesprungen. Ich kann das eigentlich nicht, aber ich kann es probieren. Ich kann's probieren. Ist das nicht mega gefährlich? Nein. Nein. Ich muss mehr nach vorne gumpen. Nein. Weißt du, so müssen ich nur gumpen. Ja. Nein, ich schaff's nicht. Willst du auch noch einen machen? Gang zu einer random Person und sag, dass du schwanger bist. Digga, was mache ich da? Weißt du, vor allem ich kenne Leute vielleicht. Ich will einfach niemanden, den ich kenne. Ah. Es ist weder ein Auto da, noch irgendein Mensch. Nicht mal eine fucking Mucke ist da. Mann, ich hasse dich! Sorry schnell. Sorry schnell. Ich bin schwanger. Sie können jetzt wieder weiterfahren, danke. Hu, hu, hu. Es ist so unangenehm. Das war dezent cringe von der Nati. Wir machen gerade weiter. Spiel eine Szene von einem bekannten Film nach. Oh nein, Titanic. Nein. Nein. Gar kein Bock, Digga. Oh nein, jetzt kommt der Cringe. Mit Schätze, jetzt kommt der Cringe. Bitte nicht. Hallo Jack. Oh. Ich habe meine Meinung geändert. Sie haben gesagt, da oben würde. Cringe it in, motherfuckers. Geben Der Blick, Alter. Sie mir Ihre Hand. Jetzt schließen Sie Ihre Augen. Na los. Mach die Augen auf. Oh nein. Das ist das Meer. Nein, das gibt's doch nicht. Ich fliege! Jack! Bro, so cringe! Oh mein Gott! Draussen ist es am Regnen, wir müssen reinflüchten. Nächste Challenge, dass man den Rahmen auf die Hand tut und nachher so aufschießt und mit dem Maul fängt. So. Genau. Boah, ist mich voll geil. Boah, ist mich voll hässlich. Ich sehe voll braun aus. Aber hau genug fest drauf, dass es weg. Wow! Hey, das geht nicht! Es muss befeuchtet sein. Okay. Oh. Dort, wo es weiss ist, muss es immer befeuchtet sein. Wo, zeig mal kurz. Bäh. Schreibt mal in den Kommentaren, wenn ihr das auch immer gemacht habt. Free Nattis Freund. Ja, Free Nattis Freund, also wirklich komplett. Also was da für Anspielungen in dem Video sind, also wirklich. Free Nattis Freund. Und dann ist Mami gekommen und gesagt hat, man tut den Rahmen nicht einfach so essen. Meine Taktik ist, den Arm ein bisschen nass machen, dass es eben nicht klebt. Und dann musst du so ein bisschen so drauf. Und dann musst du. Oh! First try! Ohne Scheiß First try! Leute im Mobil-WC verleihen an und fragen, ob sie ein WC in dein Zimmer können stellen können. Also so ein Toi-Toi-Häuschen oder so. Aber ich bin gespannt, ich mach's. Ich lüte an und frage, ob sie es können in mein Zimmer stellen Let's go. Toi Toi mieten. Toi, toi, ja. Guten Tag, Vogt mein Name, geht's Sie wohl? Grüezi wohl, Vogt. Grüezi wohl. Es ist so, dass ich mir jetzt eine neue Wohnung gekauft habe und das ist eine Einzimmerwohnung. Das Problem an dieser Wohnung ist, dass dort kein WC drin hat. Und jetzt wollte ich fragen, ob es möglich ist, ob man ein Toi-Toi-Häuschen ins Haus kann, also ins Zimmer kann reinstellen kann. Ist eher schwierig, nur schon wegen der Reinigung. Wir müssen die reinigen. Ich kann mir das nicht selber irgendwie mit dem Schäufeli rausnehmen oder so. Oh, nein. Für wie lange bräuchten Sie das ungefähr? Wissen Sie das schon? Eins Oh, der andere macht auf Ernst, aber what the fuck? Da muss man doch checken, dass der verarscht kommt. Ai, ai, ai. Aber er macht professionell, er ist gut geschult worden. bis 2 Jahre wahrscheinlich. Aha, ah, gerade so. Das Problem ist vielleicht ein bisschen mehr, wenn Gäste kommen, schmeckt es nicht so fein. Aber also ich bin mir dann wahrscheinlich gewöhnt, dass es nicht so fein schmeckt, aber für die Gäste. Also wirklich ganz, also ab jetzt muss es auch wirklich wissen. Ja. Merci vielmals, schönen Tag Ihnen. Toi, toi, toi. Ade. Ich sehe 1 Liter Wasser. Let's go, würde ich sagen. Alter, das passt alles in meinen Magen. Okay, Achtung. Wo trinkt man das so? Ja, mach ich nicht. Was machst du? Oh. Das hat einfach geheißen Echse. Keine Challenge wird richtig gemacht. Meine Damen und Herren, Ex oder nie mehr. Oh, jetzt gibt's Gas. Ich glaube, du stirbst im Fall auch. Ich sehe schon einen größeren Magen. Das ist 3 Deziliter, ist mir nicht egal. So, jetzt extra. Kannst du ein kleines Stück nehmen, wenn du nicht magst. Im Schlucken bin ich nicht so gut. Das habe ich nicht gesagt. Oh man, Digga. Leute, check! Like das Video, wenn ich es auf X schaffe. Ich weiß nicht, ob ich es schaffe. Wie viel ASMR wird ihr noch ins Video packen? Der Adi? Ja. Mach auch mal, Elo. Ey, ganz ehrlich, ich mache gar nichts. Chat, was, ich hab's gewusst, irgendjemand, irgendein Wichser schreibt das drin. Und ich mache das auf gar keinen Fall. Wow! Oha. Dropping Oh the shit. Mass. Gang mit deiner Ukulele go Strassenmusik machen. Leider regnet es draussen, das heisst, ich kann nicht rausgehen, aber ich habe eine Idee. Hola, también. Mi name è Adriano Totoro. E ich will spielen für die Leute. Weißt du, eine Banane? Leute bei SRF an und fragen wegen einer What the fuck? Was ist das gewesen? Free Sedi! Free Sedi! Also Sedi ist der Bruder von der Nati. Aber wie viele Anspielungen in dem Video sind, wie viel, also so viel Zeugs ist in dem Video, wo einfach überhaupt nicht klar geht. Und nein, ich mache nicht, ich mache kein Ex. Ex oder nie mehr Six, aber ist egal. Stelle als Moderatorin. Bei SRF meinst du? Und weisen Sie darauf hin, dass das folgende Gespräch aufgezeichnet wird. Ohne Dienst, mein Name ist Grüezi, da ist Bea Stutter. Grüezi, Frau Studer. Ich wollte fragen, ob man sich irgendwie da kann bewerben als Moderatorin, weil ich bin gerade momentan arbeitslos und ich habe das Gefühl, dass ich das noch recht im Griff habe. So. Ja, also es ist so, dass wir alle freien Stellen, die wir haben, auf unserer Webseite aufschreiben. Ah ja, aber so direkt geht in dem Fall nicht. Nein, Wow! Langweilig. Es will eh niemand, dass das Nati Moderatorin wird, von dem her. Der Beste wäre was, der beste Moderator, sagen wir ganz ehrlich, das bin ich. No abgehoben, aber ist. Danke. Wir kommen zu der letzten Challenge. Und zwar bis in eine Zwiebel rein. Kannst du bitte Was? die ganz essen? Die ganze Zwiebel? Ja. Ist ja nur eine Zwiebel. Ja? Oder? Mhm. Oder? Mhm. Ja. Boah, ich will so sterben. Ja, aber schau Ich jetzt. kann nachher nicht mehr mit dir reden. Ich will auch nicht mit dir reden nachher. Der Hermann Schönbächler hat auch gesagt, wie ein Äpfel. Und dann musst du so. Wie ein Apfel. Boah, der Sound. Los doch mal den Sound an. Warte. Aber ich glaube, es ist gar nicht so schlimm. Ich glaube, es ist gar nicht so schlimm, die ganze Zwiebel zu essen. Nein, ich mache es nicht, Chat. Ich mache es nicht. Bevor ihr schreibt. Ich mache es nicht. Okay, jetzt wird's schon hässlich. Bro, du musst nachher im Zug eine Maske anlegen, du schmeckst deinen eigenen Mundgeruch. Was ist das Problem? Ist schon wie ein Äpfel. Mehr weg musst du rausgehen. Doch, doch, auf Ehren! Du schluckst, du schluckst! That's what she said. Das Abschlucken, Digga. Du schaffst es. Damn! Ah, boah, schau, meine Augen sind ganz bisschen am Tränen. Aber das ist echt, wenn ich so emotional bin bei meinem Sieg, den ich jetzt gerade hatte, gegen die Zwiebeln. Leute, dann ist es gewesen mit dem Video. Merci vielmals fürs Zuschauen. Merci vielmals für eure Challenges. Schreibt auf jeden Fall für die nächste Folge neue Challenges unten rein und schaut bei der Nati vorbei, weil bei ihr haben wir ein extrem Extrem! wildes Video gemacht. Und zwar haben wir müssen Satz fertig beenden und es ist eine recht reale Sache geworden. Schaut bei ihr vorbei. Satz fertig beenden. Deutsche Sprache, eine sehr schwere Sprache. Gebt ein Like auf das Video, abonnieren, Glocke aktivieren. Bing bong! Und ich sage Peace und Blümli! Tschüss! Nices Video, auf ganz entspannt. Oha, 3000 Likes, Mashallah, bei denen läuft. So.